Grüß euch, liebe Leute, willkommen im Internet. Wieder mal ein kleines Gussfuß-Video. Freue mich sehr, heute aus gegebenen Anlass. Und zwar, das hier ist ein Häferl. Und da steht drauf: Finanzinfarkt. Finanzinfarkt ist der Titel einer gleichnamigen Single, mit einem Lied von mir natürlich. Und das Häferl hab ich damals geschenkt gekriegt. Da ist ein lustiger Spruch drauf: „Hier bin ich Mensch, hier zahl ich ein, aber von was, sagt mir kein Schwein.“ Sagt schon alles über den Inhalt des Songs. Ja, geschenkt gekriegt hab ich drei, es gibt nur mehr das eine, die anderen hab ich beim Geschirrwaschen zusammengehaut. Daher meine Frage an das sehr geehrte Publikum da draußen, an meine Fans und an die, die es noch werden wollen: Möchte jemand noch so ein Häferl haben, außer mir? Wenn dem so ist, schickt's mir eine Message über meine Homepage www.gussfuß.at, eventuell über den YouTube-Kanal, über Facebook, über WhatsApp. Ein paar können mich auch anrufen, weil sie meine Telefonnummer haben. Vielleicht triff ich auch wen persönlich. Gebt mir Bescheid, dann werde ich es in die Wege leiten. Ein bissel was wird's kosten, aber nicht die Welt. Mein Gott. Und sowas sollte ja wirklich auch an jedem Schreibtisch stehen, oder? Wie auch immer, das war's für heute. Gebt mir Bescheid. Danke fürs Zuschauen, lasst es euch gut gehen. Baba.